Morgen, Horst! Hast du dich in der Zeit verguckt? Hab mich vor Schreck eben fast verschluckt. Morgen, Hase, Entschuldigung. Ich habe nachher eine Veranstaltung. Gemeinsam mit anderen Musikanten ein Ständchen bei einem Verwandten. Spielen die anderen auch Posaune und sorgen im Wald für gute Laune? Nein, wir sind der Musikanten 3. Trompete, Posaune, Tuba ist auch dabei. Eine Trompete habe ich noch nie gehört. Du kannst mal eine mitbringen, wenn es dich nicht stört. Oh, ich habe die Instrumente mit dabei und könnte dir da zeigen, die Trompetenspielerei. Was meinst du, wollen wir es probieren? Du weißt, probieren geht über Studieren. Los, Horst! Lass klingen die Trompete, bevor du fährst zu deiner Fete. Ich will dir erfüllen deinen Traum. Sie liegt in meinem Kofferraum. Was? Eine Trompete ist so riesig groß. Jetzt bin ich aber fassungslos. Nein, das ist doch die Tuba für die tiefen Töne, welche die Ohren mit warmen Klang verwöhne. Die Trompete hat sich hinter der Tuba versteckt. Sie wird vom vielem Blech verdeckt. Ah, da ist sie ja und doch ganz klein und schick geputzt ganz fein. Na dann mach mal den Trompeter. Die Tuba will ich hören später. So laut ist eine Trompete, damit störst du jede Fete. Wichtig beim Trompetenspiel, man muss bewegen, ein Ventil. Ventile sind an der Trompete drei. Drückst du die falschen, gibt's Geschrei. Übst du aber fleißig mit den Ventilen, kannst du später im Orchester spielen. Ja, ich merke schon, man muss üben täglich. Für deine Familie unerträglich, hm? Spiel jetzt mal die Tuba mit den warmen Tönen. Ich lass mich gerne mal verwöhnen. Ja, dann würde ich mal rausholen in die Tuba, die Dicke, und schauen, ob ich den Hasen beglücke. Die Tuba spielt die Töne, die tiefen, die Töne, die schiefen. Die Tuba spielt die tiefen Töne, die warmen, die Trompeter die hohen Töne, die armen. Ein Trompetenton ist immer zu hören. Wenn er daneben geht, kann es stören. Horst, die Tuba hat ja noch ein Ventil mehr. Und die Posaune zieht man hin und her. Das ist ja ein großes Durcheinander. Und trotzdem können die spielen miteinander. Einer zieht hin und her, der andere drückt ein Ventil. Für mich ist das alles viel zu viel. Trompete spielt hoch, die Tuba spielt tief. Und am Ende klingt doch alles schief. Horst, die spielen doch nach Noten, damit dem Hörer ein Klang geboten. Vor manchen steht ein Kreuz, manchmal ein B, dazu eine Trommel, schon wackelt der C. Das ist auch das Stichwort, ich muss nämlich weg. Mir fehlt noch das Schlagzeug in meinem Gepäck. Schade, Horst, aber es war Schönheit mit dir. Die ganzen Instrumente in meinem Revier. Und ich verspreche dir, bald komme ich wieder, setz mich mit der Trommel zu dir nieder. Aber jetzt muss ich los zum Geburtstag von Peter. Der war nämlich lebenslang ein Solotrompeter. Untertitelung des ZDF für funk, 2017